Hallo und herzlich willkommen auf meinem Videokanal. Wir machen alles zu der nachträglichen Testphase von dem Knight Rider Kit hier auf meinem Kanal. Ich mache ihn mal an. Also ich habe jetzt ganz neue Batterien geholt. Ihr könnt sehen, der Scanner funktioniert. Ich mache jetzt mal das Licht an. Also ihr seht, es leuchtet alles. Ich hole euch mal etwas drüber. Hier ist der Scanner. Und ihr könnt hier sehen, alle Lämpchen leuchten. Das ist was sehr Schönes, dass nicht nur bei dem Puppenhaus das Lämpchen leuchtet, die roten leuchten, das leuchtet auch, was runtergerutscht ist, das leuchtet, die roten leuchten, hier die drei leuchten, da, hier hinten sind auch noch drei Lämpchen. Ja, es leuchtet alles, das Armaturenbrett leuchtet komplett, das Innenraum leuchtet auch. Wie ihr sehen könnt, die Schalter hier gehen, die Kippschalter, der hier hinten geht auch. Also es funktioniert alles. Und es ist schön, dass bei dem Kit alles funktioniert, wie auch im Hintergrund bei dem Puppenhaus. Ja, die Tür hat jetzt mal wieder fast zum Bauende einen Auftritt mal wieder, weil das war Bauphase Nummer 1 von dem Puppenhaus. Und ich finde es einfach toll, dass alles funktioniert diesmal. Bei Kit funktioniert aktuell alles. Ja, die Karosserie, wie gesagt, habe ich noch nicht drauf. Da werde ich dann auch jetzt am 12. 12. April hole ich weitere Ausgaben. Also da könnt ihr euch schon mal auf weitere Ausgaben freuen, weil die Karosserie, da kommt ja noch Kofferraum und die Dachflächen kommen ja noch, also die man aufklappen kann, damit der Beifahrer rausgeschleudert werden kann. Also dieses Flügeldach oder was, wie genau das heißt. Die Türen haben wir schon, die Beifahrertür und die Fahrertür, deswegen ist es auch schön. Es funktioniert auch alles, er redet auch. Das war der falsche. Okay, das war falsch. Das ist der Scanner. Tu entends la voix d'un ordinateur qu'on a désigné comme le KITT 2000, le kit si tu préfères. Okay. De tous les humains que j'ai inconnus, je ne suis pas programmé pour me débrancher. Oui, j'écoute. Hä? Comme le dirait Michael, merci camarade. Okay, ich glaube, das ist die Musik, aber vorhin ist er auf Deutsch gelaufen. Tu entends la voix d'un ordinateur qu'on a désigné comme le K. De tous les humains que j'ai à connaître, je ne suis pas... Oui, j'écoute. Verstehe ich jetzt nicht, warum er auf Englisch läuft, Französisch. Aber es funktioniert alles. Ja, also es funktioniert alles, wie ihr gesehen habt, liebe Zuschauer. Auch die, die sich letztes Mal beschwert hatten, dass
ich doch mal in ein Testgerät investieren soll, von was Batterientesten angeht. Ich habe jetzt ganz neue geholt und man sieht eindeutig, sie sind leer gewesen. Also kann man sich künstlich über irgendwas aufregen oder akzeptiert, dass man halt persönliches Pech hatte mit den Batterien. Jo, man könnte jetzt sagen, das Puppenhaus im Hintergrund, was ihr sehen könnt, hat einen weiteren Gast bekommen. Also Michael ist ins Puppenhaus gegangen und Kit steht hier schön draußen rum und passt auf alles auf. Ja, ich bin sehr zufrieden damit, dass alles funktioniert. Wie gesagt, die Karosserie ist ja noch nicht drauf. Bei dem Dodge Charger von Fast and Furious hat auch alles funktioniert, bis ich dann die Karosserie aufgesetzt habe. Da ist dann wohl irgendwie ein Kabelbruch oder irgendwas passiert beim Draufsetzen der Karosserie, weil das auch hier vorne hinter dem Armaturenbrett, wie bei Kit auch, gehen ja die Kabel hoch. Und genau beim Aufsetzen ist wohl irgendwie beim Dodge Charger hier hinter dem Armaturenbrett ein Kabel eingequetscht worden oder ein Kabelbruch passiert. Deswegen hoffe ich, dass bei Kit beim Aufsetzen der Karosserie das nicht passiert. Dass da alles tipptopp in Ordnung sein wird. Auch hier vorne konntet ihr sehen, das sind die Lampen, die für den Fenster, also für den Fußbodenraum vom Fahrersitz und Beifahrersitz sind, dass diese links und rechts nicht auch abknicken. Jo, ich kann einfach nur sagen, ich bin happy, ich bin sehr zufrieden damit, ich freue mich, dass alles funktioniert. Die Sprache, gut, die werden wir dann nochmal umstellen auf Deutsch. Warum es jetzt Französisch oder Englisch war, weiß ich nicht. Naja, aber es funktioniert alles, das ist die Hauptsache. Das ist wirklich die wichtigste Hauptsache, dass alles funktioniert. Jo, wie gesagt, am 12. August, 12. April, Entschuldigung, 12. April hole ich die nächsten Ausgaben. Wir sind ja aktuell bei Bauphase 1 bis Ausgabe 75. Und dann werde ich die nächsten Ausgaben holen. Das dürften auch wieder 78, 76, vielleicht sind es auch wieder 10 Ausgaben, also von 75 bis 85. 75 haben wir jetzt, also 76 bis 85 sind 10 Ausgaben. Mal gucken, wie es finanziell funktioniert. Ja. Das Positive ist, man hat jetzt hier und da ein bisschen Hilfe, also ein bisschen Aufschlag bekommen vom Landkreis her und ein bisschen mehr Unterstützung vom Landkreis her. Also dürfte das nicht so groß ein Problem geben, wie jetzt die letzten 3 Monate oder sagen wir so, die letzten 15 Monate. Da war es halt ein bisschen komplizierter, weil es weniger Unterstützung vom Landkreis gab und jetzt gibt es mehr Unterstützung. Ja, es ist ein bisschen unangenehm, darüber zu reden oder das zu erwähnen, aber wenn man krank ist und nur auf dem dritten Arbeitsmarkt arbeiten kann, in einer Reha-Werkstatt, in einer Werkstatt wie heißt das, also reanimiert nicht, aber sich auf den richtigen Arbeitsmarkt vorzubereiten, so eine Art Reha-Maßnahme.
nur halt in Form einer Werkstatt, dann freut man sich halt darüber, dass man seine Hobbys nicht aufgeben muss oder aufgeben braucht, seine Hobbys, dass man jetzt mehr Unterstützung bekommen hat und man seine Hobbys wie Kit und wie das Puppenhaus weiterführen kann. Und die Titanic nicht zu vergessen. Jo, ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Ich hoffe, dass der Test, den ich gemacht habe für den letzten Zuschauer, der ein bisschen, ja, ich kann es verstehen, leicht verärgert war, zufriedenstellend ist, dass er sich darüber freut, genauso wie ich, dass alles funktioniert, und das ist, wie gesagt, die Hauptsache. Gucken wir mal, wie das mit der Karosserie aufsetzen funktioniert dann. Die nächsten Ausgaben gibt es am 12. April. Vielleicht auch schon vorher, wenn der 12. ein Wochenende ist, wird das Geld dann vorher schon da sein. Also kann ich vielleicht am Freitag, den 10.04. schon die Ausgaben holen, aber das warten wir alle mal ab. 12.04. ist auf jeden Fall wieder Baubeginn bei Kit. Jo, dann bedanke ich mich bei allen Zuschauern, auch bei dem Zuschauer, wo ich mich von ganzem Herzen entschuldige, dass das letzte Mal die Testphase nicht funktioniert hat. Da ein eine ganz große Entschuldigung an Sie, liebe Zuschauer. Ich hoffe, Sie sind jetzt zufrieden oder sind zumindest jetzt nicht mehr verärgert. Mir hat's auch nicht gefallen, dass es nicht funktioniert hat an dem Tag. Ja. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen hoch da, abonniert meinen Kanal gerne, empfehlt ihn gerne weiter an andere Leute. Die Folge von dem Puppenhaus ist aufgenommen, wird dann morgen hochgeladen. Ja, dann bedanke ich mich bei allen Zuschauern fürs Zuschauen, fürs Einschalten. Bis zum nächsten Mal, euer Videokanal. Wir machen alles, euer Daniel.